Warum Laserlamps die besten Scheinwerfer auf dem ganzen Markt sind, das erfahrt ihr in diesem Video. Herzlich willkommen zu diesem Video zum Thema Laser, Fern- und Arbeitsscheinwerfer. Hier wollen wir euch alles zeigen, was ist wichtig, was gibt es für Varianten und was kann ich an mein Fahrzeug bauen und warum. Wir fangen erstmal an mit der Firma selbst. Laser kommt aus England, aus der Nähe von London. Gibt es seit ca. 12 Jahren mittlerweile, waren ursprünglich im Rennsport, sind jetzt aber vor allem im Offroad-Bereich wie im Rennsport, aber auch für Alltagsfahrzeuge beim Thema Fernlicht, Arbeitsscheinwerfer und Arbeitslicht ganz vorne mit dabei. Laser steht vor allem für hohe Qualität, zum einen was den Aufbau der Scheinwerfer und die Langlebigkeit der Scheinwerfer angeht, aber auch was die effektive Lichtausbeute angeht. Gibt es wenig auf dem Markt bis gar nichts, was bei der Variantenvielfalt und der Lichtvielfalt, die Laser bieten kann, mithalten kann. Um euch das Ganze einmal im Detail zeigen zu können, haben wir mehrere Videos erstellt. Hier in dem Video gehen wir jetzt erstmal darauf ein, was gibt es allgemein für wichtige Informationen, Thema Anschluss, Thema Montage, Thema wann brauche ich Fernlicht, was ist ein Fernlicht, was ist ein Arbeitslicht, das seht ihr jetzt alles in diesem Video. Zur Unterscheidung gibt es zum einen die klassischen Fernscheinwerfer, das ist zum Beispiel dieser hier. Diese sind legal mit ans Fernlicht anschließbar und nutzbar und auch regelkonform, dazu dann später noch mehr. Die zweite Kategorie sind die Arbeitsscheinwerfer, das sind die, die nicht im Straßenverkehr genutzt werden dürfen, aber eben abseits der Straße über einen separaten Schalter genutzt werden dürfen. Da haben wir zum einen die Lightbars fürs Dach, wie beispielsweise diese T24. Wir haben aber auch kleinere runde Arbeitsscheinwerfer, die vor allem am Heck Sinn machen und eine kegelförmige Ausleuchtung bieten. Dazu dann im separaten Video mehr. Und wir haben noch ein Video zu den schon genannten Kühlergrillkits. Das ist jetzt zum Beispiel das für den VW T6.1, eins der beliebtesten Kühlergrillkits. Dazu gibt es dann auch noch verschiedene Scheinwerferoptionen. Dazu kommen wir dann in dem Video separat nochmal. Wichtig ist natürlich immer, vor allem im Thema Fernlicht, was ist denn überhaupt erlaubt, was darf ich machen? Wir bekommen in unseren Videos regelmäßig Kommentare mit eher interessanten Ansichten, nennen wir es jetzt mal. Um mal zu zeigen, was so ein Scheinwerfer alles haben muss und was er rechtlich braucht, nehmen wir mal diesen Fernscheinwerfer, das ist der ST4, packen den mal aus und gucken uns mal an, was der für Kennzeichnungen hat. Ich schneide jetzt einfach off-Kamera das hier schnell auf. Das bitte nicht filmen jetzt. Jetzt haben wir diesen ST4-Scheinwerfer einmal ausgepackt und man kann schon erkennen, hier oben in der Ecke steht eine Zahlenkombination. Grundsätzlich gilt, die ganzen Fernscheinwerfer von Laser haben alle eine ECE-Zulassung. Das bedeutet, bei der ECE-Zulassung handelt es sich um ein Prüfsystem. Das sind aktuell knapp über 60 Länder mit drinnen. Und wenn dieser Scheinwerfer in einem Land eine Zulassung bekommt, kriegt er seine E-Nummer mit einer bestimmten Zahl für das Land auf den Scheinwerfer draufgedruckt und ist damit in allen Ländern zulässig und bedarf keiner nationalen Prüfung. Das bedeutet, das muss nicht vom TÜV abgenommen werden und darf für den Straßenverkehr verwendet werden. Hier in unserem Scheinwerfer haben wir die E9, das steht in dem Fall für Spanien. Auf älteren Scheinwerfern noch von vor Brexit-Zeiten war da eine 11 drauf für das Vereinigte Königreich. Deutschland beispielsweise hat die 1, dann würde hier E1 stehen, wenn das in Deutschland getestet worden wäre. Das ist ein wichtiger Fakt, der immer mit drauf sein muss. Außerdem ist wichtig, PKWs dürfen 2 bzw. 4 Fernscheinwerfer verbaut haben. Die müssen immer paarweise sein und auch immer parallel zueinander. Das heißt, ich kann jetzt nicht einen am Fahrzeug quasi hier haben und den anderen hier oben. Also einer hier und einer hier. Und die anderen beiden müssen dann eben auch zueinander parallel sein. Das ist ein wichtiger Punkt. Ein anderer sehr, sehr wichtiger Punkt noch ist die sogenannte Referenzzahl. Da hat jeder Scheinwerfer seine eigene Referenzzahl. Da geht es immer um die Blendung in gewissen Punkten. Und alle Fernscheinwerfer Referenzzahlen zusammen addiert dürfen maximal 100 ergeben. So ein Halogenscheinwerfer zum Beispiel als Fernlicht hat in der Regel 17,5 pro Scheinwerfer. Das heißt, wenn man dann aktuell an seinem Fahrzeug Halogenscheinwerfer hat, kann man auch mal am Fahrzeug gucken, weil das muss immer von außen lesbar sein. Dann kommt man da auf 35. Dieser ST4 hier hat jetzt einen Wert von 10. Das bedeutet, mit 2 Stück ist man bei plus 20 und wäre in dem Fall bei 55 und könnte dadurch sich einen Satz von diesen 2 ST4-Scheinwerfern an sein Fernlicht mit anschließen. Wenn man dann mal zur Hauptuntersuchung kommt beim TÜV, dann prüft er nur, gehen die alle 4 auch wirklich mit dem Fernlicht, haben die alle von der Referenzzahl, bleiben die unter 100 und haben die alle auch eine E-Kennzeichnung und dann ist alles in Ordnung. Außerdem kommt mit jedem Fernscheinwerfer nochmal dieser kleine Zettel hier, die Declaration of Conformity. Hier ist hinten drauf auch nochmal ein Aufkleber über die Seriennummer vom Scheinwerfer.
wie er auch am Scheinwerfer selbst verbaut ist. Und mit diesem Bestätiglaser nochmal, dass dieser Scheinwerfer alle Gesetze und Regeln einhält, um ihn eben ans Fernlicht anzuschließen. Es ist auch wichtig, dass sollte der Scheinwerfer als Fernscheinwerfer genutzt werden wollen, er auch mit dem Fernlicht verbunden ist. Dazu gleich mehr, aber ich darf das nicht über einen separaten Schalter dann mit dazuschalten. Ich darf natürlich das auch mit separaten Schalter einbauen, dann aber nur abseits der Straße verwenden. Reine Arbeitsscheinwerfer haben diese E-Kennzeichnung nicht und sind daher auch nicht für den Straßenverkehr zugelassen. Diesen kann ich aber auch montieren, mit einem separaten Schalter verbinden und dann abseits der Straße im Gelände mit diesem Schalter betätigen und nutzen. Zu Funktionen von Laser wie der Boost-Funktion und auch gelbem Licht kommen wir dann noch bei den einzelnen Scheinwerfer dazu zu sprechen, wie das legal verwendet werden kann, auf und abseits der Straße. Nun, da wir geklärt haben, was die gesetzlichen Voraussetzungen sind und wie man diese Scheinwerfer betreiben kann und darf, ist natürlich die Frage, was möchte man haben? Das ist immer eine sehr individuelle Frage. Hier geht es vor allem darum, möchte ich das als Fernlicht haben? Möchte ich einen Arbeitsscheinwerfer haben? Möchte ich vielleicht einen Scheinwerfer haben, der 2 verschiedene Modi hat und als Fern- und als Arbeitslicht funktionieren kann? Das heißt, dafür am besten dann unsere Detailvideos über die verschiedenen Scheinwerfer sich einmal anschauen und sich da heraussuchen, welcher Scheinwerfer der passende ist. Die verschiedenen Modelle von Laser unterscheiden sich innerhalb von Größe, Form, aber auch im Sinne vom Lichtprofil, was man bei allen Scheinwerfern sagen kann. Um auch nochmal 2 Begriffe zu erklären. Es gibt diese Raw Lumen, also die reinen Lumenanzahl sozusagen, und die Effective Lumen. Hier ist der Hauptunterschied, dass die Raw Lumen einfach nur darum gehen, wie viel Output hat dieser Scheinwerfer oder diese Lampe, dieses Lämpchen, diese LED. Den Effective Lumen geht es darum, wie viele kommen wirklich auf die Straße. Wenn ich jetzt beispielsweise meinen Scheinwerfer hätte, der zwar extrem hohe Lumenzahlen hat, davon aber 60% des Lichts 3 Meter weiter vorne in den Boden gehen, dann bringt mir das auch nicht viel. Was Laser extrem gut macht, ist, dass sie für jeden Scheinwerfer genau darauf achten, das Maximale auf die Straße zu bringen, so wie das eben für die unterschiedlichen Scheinwerferkunden gewollt ist. Gehen wir mal von dem Fall aus, ihr habt euch für Laserlamps entschieden, wisst auch schon, was für einen Scheinwerfer ihr möchtet und fragt euch jetzt als nächstes, wie kann ich den an meinem Fahrzeug befestigen. Eine sehr, sehr beliebte Variante ist die Variante mittels dem Kühlergrillkit. Hier hat Laser für viele verschiedene Fahrzeuge schon das passende Kühlergrillkit im Programm. Dazu findet ihr mehr in dem dazugehörigen Video, aber das ist zumindest eine sehr, sehr beliebte Möglichkeit, Scheinwerfer zu montieren. Eine weitere Möglichkeit wäre die Nutzung der Nummernschildhalterung von Laser. Vor allem für die Linear-Serie ist das eine sehr, sehr beliebte Halterung, da diese Scheinwerfer sehr klein und schmal sind. Diese Halterung kann einfach zwischen Kennzeichenhalterung und Fahrzeug befestigt werden. Obendrauf können dann die Scheinwerfer montiert werden. Der Scheinwerfer selbst kann dann nochmal mit einem Fixierungsbügel auch an der Karosserie befestigt werden. Hierbei sollte beachtet werden, dass der Scheinwerfer zum einen nicht vorne überstehen darf. Außerdem sollten dort keine sehr, sehr schweren Scheinwerfer, wie beispielsweise der Sentinel 9, befestigt werden, da diese einfach für diese doch eher leichte Befestigungsart zu schwer sind. Die nächste Variante ist eine beliebte Art für Lightbars oben auf dem Dach. Und zwar bietet Laser viele verschiedene Varianten von Dachbefestigungskits an für Fahrzeuge mit oder ohne Reling. Da gibt es auch bei uns im Shop verlinkt eine Excel-Liste, wo die ganzen Fahrzeugtypen stehen und für welches Fahrzeug welcher Scheinwerfer mit welchem Halterungskit passend ist. Für die Offroader gibt es außerdem noch die Variante, eine Bügelhalterung zu nutzen. Ist das Ding jetzt ausgepackt oder nicht? Ich packe es jetzt einfach mal aus. Diese Bügelhalterungen gibt es in 3 verschiedenen Größen. Die könnt ihr auch alle bei uns im Shop finden. Diese Variante ist für einen Bügel mit 60 mm Durchmesser. Hierzu wird das um den Bügel gelegt und dann oben mit dem Scheinwerfer verschraubt. Die allermeisten Scheinwerfer haben seitlich 2 Montagepunkte und unten und oben noch eine Schiene, wo man das dann eben je nach Zielort montieren kann. Dazu aber auch nochmal dann zu jedem Scheinwerfer einzeln ein paar genauere Infos. Angenommen, ihr habt jetzt auch noch einen Montageort für die Scheinwerfer gefunden, dann ist natürlich die Frage, wie kriege ich die angeschlossen, wie kriege ich da den Strom hin, wie verbinde ich das Ganze mit dem Fernlicht oder mit einem separaten Schalter. Und da gibt es von Laser natürlich auch was mit im Programm. Zum einen ist es wichtig zu erklären, dass die Scheinwerfer sowohl mit 12 Volt wie auch mit 24 Volt laufen können. Das heißt, auch für Trucks ist es kein Problem, die Laser zu montieren. Dafür müsste man aber zum Kabelsatz ein separates 24 Volt Relais dazu bestellen und kann das dann im Kabelsatz einfach austauschen. Nun kommen wir zum Kabelsatz. Hierfür haben wir exemplarisch einen Kabelsatz für 2 Scheinwerfer mit Positionslicht. Das erkennt man daran, dass hier 3 Pins sind,
2 für den Strom und einen fürs Positionslicht. Eine wichtige Info zum Kabelsatz ist erstmal, dass dieser bei den allermeisten Scheinwerfern nicht mit dem Lieferumfang dabei ist. Hat den Hintergrund, man möchte sich vielleicht nur einen Scheinwerfer montieren, man möchte sich 2 Scheinwerfer montieren. Das ist jetzt beispielsweise ein Kabelsatz für 2 Scheinwerfer. Bei den großen LED-Lightbars ist ein stärkerer Kabelsatz immer direkt mit dabei, da das normalerweise LED-Balken fürs Dach sind, die man nicht paarweise montieren möchte, also kann man den Kabelsatz gleich für einen Scheinwerfer mitliefern. Bei diesem Kabelsatz gehen wir mal der Reihe nach durch. Vom Scheinwerfer aus, auf dem Ende des Scheinwerfers hat man hier einen Super-Seal 3-Pin-Stecker. Wie gesagt, das ist für die Variante mit Positionslicht, ansonsten ist der hier ein bisschen schmaler und hat 2 Pins. Diese beiden stecke ich an meine beiden Scheinwerfer an und davon geht dann der Kabelbaum hinüber zum Relais. Vom Relais gehen dann wiederum mehrere Kabel raus. Da ist zum einen ein rotes und ein schwarzes Kabel. Das ist dann meine Stromversorgung. Damit gehe ich in der Regel direkt an die Batterie, um mir da eben dann den Strom abzugreifen für den Fernscheinwerfer. Neben den beiden Kabeln für den Strom gehen bei dieser Variante noch 2 weitere Kabel weg. Ein grünes und ein lilanes. Das grüne Kabel ist das Signalkabel fürs Positionslicht beim 3-Pin-Stecker. Das lilane ist für das Signal des Fernlichts oder Arbeitslichts. Hier hat man immer 2 Varianten. Zum einen kann ich das Ganze über den mitgelieferten Schalter laufen lassen. Bei Arbeitsscheinwerfern habe ich da auch keine andere Wahl. Das heißt, ich nehme das Lila-Kabel, verbinde es mit meinem Schalter und gehe dann auf ein Dauerplus. Und sobald ich diesen Scheinwerfer dann einschalte, laufen da 12 Volt durch, das Relais schaltet um und mein Scheinwerfer geht an. Wenn ich das Ganze jetzt ans Fernlicht anschließen möchte, ist es ein bisschen komplexer. Wenn ich an meinem Fahrzeug Halogenscheinwerfer habe oder auch in den allermeisten Fällen bei Xenon-Scheinwerfern, muss ich mit einem Multimeter in den Motorraum gehen und prüfen, wo das Kabel ist, welches, wenn ich das Fernlicht anschalte, von 0 auf 12 Volt springt und kann mir dann mittels eines Kabeldiebs dieses Signal abgreifen. Solltet ihr in eurem Fahrzeug LED-Scheinwerfer verbaut haben, ist es nicht ganz so einfach, einen Fernscheinwerfer anzuschließen, da es hier kein Kabel gibt, welches von 0 auf 12 Volt springt, sobald man den Fernlichthebel betätigt, welches man dann wiederum abgreifen kann. Hierfür gibt es aber auch eine Lösung von Laser, und zwar ist das dieses CAN-Bus-Interface. Mit dem habe ich die Möglichkeit, am Steuergerät direkt das Signal bei den allermeisten Fahrzeugen mit LED-Scheinwerfern abzugreifen. Um das Signal abgreifen zu können, nehme ich dieses weiße Kästchen, verbinde es mit dem lila Fernlichtsignalkabel von meinem Kabelsatz mit diesem Kabel und ich scanne hier diesen QR-Code respektive die Ziffernfolge, die darunter steht, und trage das ein in einer Handy-App. Mit dieser Handy-App habe ich dann Zugriff auf eine Datenbank mit den allermeisten Anleitungen für Fahrzeuge, die es aktuell mit LED-Scheinwerfern gibt. Und das sagt mir dann ganz genau, wo ich das Fernlichtsignal mir abholen kann. Wichtig ist hier zu sagen, dass wir vor Ort selber ungern an Steuergeräten rumschneiden, weil, wie bereits erwähnt, da gehen mehrere Signale oft durch ein Kabel und wir wollen verhindern, dass beispielsweise durch den Anschluss des Fernlichts auf einmal der Scheibenwischer nicht mehr funktioniert. Und dafür empfehlen wir immer den Mitkauf eines weiteren Zubehörteils. Und zwar ist das hier, das ist der kontaktlose Ausleser. Den kann ich mit meinem weißen Kästchen verbinden. Hat den riesen Vorteil, ich muss nicht mehr das Kabel am Steuergerät aufschneiden. Ich lege das einfach nur hier durch das kleine Kästchen und mittels Induktion kann ich dann das Signal abgreifen. Das heißt, auch bei einem Fahrzeugwechsel kann ich das einfach abbauen, mitnehmen und ans nächste Fahrzeug montieren. Und bei einem Neuwagen beispielsweise bleibt die Garantie auch erhalten. Solltet ihr euch dafür entschieden haben, einen Arbeitsscheinwerfer zu verbauen, muss dieser eben über einen separaten Schalter laufen. Hier haben schon Fahrzeuge wie beispielsweise der aktuelle Ford Ranger respektive VW Amarok Blindschalter, welche man ansteuern kann. Alternativ ist bei Kabelsätzen immer dieser kleine Kippschalter von Laser mit dabei, den man sich dann in den Innenraum dorthin setzen kann, wo man ihn haben möchte. Nun ist natürlich auch immer die Frage, wie lange dauert sowas? Wir haben die Erfahrung gemacht, dass das ein sehr individuell abhängiges Thema ist. Zum einen, wo habe ich meinen Scheinwerfer verbaut? Ist es auf dem Dach? Ist es vorne im Kühlergrill? Wo sitzt meine Batterie, wo ich mir eben den Strom abgreifen kann? Brauche ich ein CAN-Bus-Interface oder habe ich nur das als Arbeitsscheinwerfer über einen separaten Schalter? Wir kalkulieren hier immer 4 bis 6 Stunden ein. Auch für Kühlergrillkits ist das eine realistische Schätzung. Aber man muss auch immer im Einzelfall schauen, was soll wie gebaut werden, was soll wie montiert werden, und davon abhängig kann man dann die Montagezeiten genauer einschätzen. Laser bietet außerdem noch etwas an Zubehör mit an. Dazu gehören zum einen Neopren-Cover, um die Scheinwerfer abzudecken, ebenso wie Linsenabdeckungen.
Diese gibt es beispielsweise in Schwarz, um die Scheinwerfer abzudecken. Sie gibt es aber auch in Weiß, genauso wie in Gelb, auch mit Streuwinkeln, mit 15 oder 30 Grad Streuwinkel, um eine gewisse Breite zu erzeugen im Gelände beispielsweise. Gelbe Vorsatzlinsen sind natürlich auch immer interessant bei Schnee und Nebel. Wichtig ist aber auch, dass das zum Beispiel in Deutschland nicht zulässig ist. Solltet ihr damit im Ausland unterwegs sein, solltet ihr vorab überprüfen, ob diese Streulinsen für dieses jeweilige Land auch nutzbar sind. Ich hoffe, dieses Video war für euch informativ und ihr habt etwas über das Thema Fernlicht, Arbeitslicht, gesetzliche Vorgaben, Montage und Anschluss lernen können. Wir gehen nun in weiteren Videos auf die verschiedenen Scheinwerfer ein. Dabei werden wir aber gewisse Randmodelle, sage ich jetzt mal, wie die Varianten mit Beacon-Funktion oder Integrated Low Beam Assistance außen vor lassen, da diese für den deutschen Markt nicht wirklich relevant sind. Wir haben noch weitere Videos zu den verschiedenen Scheinwerfermodellen. Klickt da gerne mal rein. Bei weiteren Fragen zu diesem Thema kommentiert gerne hier, schreibt uns eine Mail oder ruft uns an. Kommt doch gerne mal vorbei. Bis dahin.